Ja, grüß euch, liebe Leute. Ja, was da seht's, das ist mein Witzeheft, fürwahr, ja. Und ist es nicht wunderschön geworden da, ne? Da habe ich Servietten befestigt auf das ehemalige Schulheft, ne? So lieb, ne? Die eine schaut obe, die anderen zwei schauen auffe, der da oben dürft ein bissel das Blut in den Schädel rinnen, macht dir nichts aus, ne? Aber sie schauen sich halt lieb an, gell? Also, und eben in diesem, wie ich sag, Witzeheft befinden sich zwei Superwitze von mir, welche ich erdacht und niedergeschrieben habe in einem Wirtshaus bei zig Flascherl Bier. Einleitung, Ende. Gut. Zwei Witz, ganz kurz. Anti-Witz 1. Sagt der Maxi zum Fritzi stolz: „Mein Luftballon ist größer als deiner.“ Drauf der Fritzi: „Stimmt, in meinem ist auch keine Luft drin.“ Anti-Witz 2. Sagt das eine Kamel mit zwei Höcker zu dem Kamel mit einem Höcker: „Hörst, warum sagst zu dir Dromedar und zu mir Trampeltier?“ Sagt das Dromedar drauf: „Weiß ich nicht. Frag die Sahara.“